Haben wir Glas. Dann können wir da das Natürliche an tun. Die Blöcke mit da hin. Und dann ein Cobble. Ein Ja gut, Kies. Die Schaufel ist im Arsch. Hast du dir da in den Arsch geschoben? Ja. Oh, fein. Oh ja, Oh fuck. Warte mal schnell. Was ist? Soll ich Aufnahme pausieren? Nein. Ah, nicht. Was denn? Ich kann mich im Skype müssen schnell auf Ding schalten. Ah, Ey, ist doch ah, egal. das ist gescheit. Das sollte ich vielleicht auch noch. Abwesend. Ah nein, voll nicht. Nicht abwesend, sondern beschäftigt. So, jetzt Der ist Baum gut. da ist gescheit gewesen, der voll vor dem Eingang. Ja, der ist wahrscheinlich gescheit gewesen. Warte jetzt mal, ich muss jetzt da mal ein paar Kisten machen. Mach das. Da können wir gerade eine Erdkiste machen, wir haben nämlich extrem viel Erde. Aber ich tue die oben dort die. Kannst du schon? Weißt du, oben dort. Dort oben. Dort. Aha, oben dort. Ah, oben dort. Ja, das Dort am Arsch oben dort. Ah, dort. Nein. So, 32 Stege, das langt wahrscheinlich nicht zu an. Machen wir nochmal zusammen 64, das langt wo an. Also ich probiere jetzt, möglichst wenig Fails zu bauen. Soll ich jetzt wirklich lachen? Nein. Du Grüsselbaum, du. Soll ich da schon mal ein bisschen sortieren? Sorte, please. Komm, komm, nein, nein. Ach, es funktioniert nicht. Ich komme dort nicht ganz zu. Bäh. Irgendwann hat uns da ein Zombie gern. Es funktioniert. Juhu. So. Du Baum, da kommst auch weg. Du böse du. Welcher Baum? Ja, böse. Ganz böse. Oh, gefailt. Das habe ich, glaube, hure gefailt. Ja, schon so, ja. Du bist ein Fail, hast du auch schon gemerkt? Ja, ich weiß. Nein, voll nicht. Jetzt habe ich hure gefailt, Mann. Jetzt muss ich hätte die Kiste da nicht sollen wegnehmen. Ah, nicht. Ich mal alles Fressbare da Oh, drin. wir haben jetzt hier einen riesen Urwald. Hey, das ist aber schon cool, wenn wir da ein bisschen unseren Eingang zuwäldern. Das wäre schon noch geil. Ja, das machst du super. Was du Ich da weiss. gemacht hast, das ist hervorragend. Weltklasse. Ich weiss, dass du es gut findest. Eben. Ich habe das genug mal gesagt. Ey, sicher nicht. Was hat der jetzt das Gefühl? Jetzt hat mir einfach da ein Kollege angerufen. Das geht überhaupt nicht. Ja, wir fahren ihn auch. Schreibt mir doch schnell etwas. Was wir am Aufnehmen sind, sonst läutet er nochmal an. Nein, wenn du auf beschäftigt bist, läutet er nicht an. Sicher läutet er an, mir hat er auch angerufen. Ja, also er wird einfach nicht durchgestellt. Ja und? Es kommt trotzdem ein Feister, es läutet einen an. Schon? Ja, Mir nicht. bei mir schon. Ha, bei mir nicht. Ja, bei mir aber schon. Und bei Ja, mir bei ist mir ja, nicht. es kommt ja bei mir drauf an, weil bei mir ist ja das Ding, die Das Aufnahme. Aufnahme. Das Aufnahmeausfall. Ja, das Aufnahme. Ich tu grad, glaub ich, mal ein bisschen Samen pflanzen. Ja, mach du das. Der Karl ist da auch unser Bauer da. Ja, danke schön. Das ist jetzt keine Beleidigung gewesen. Ah, nicht? Ja, danke schön. Ja, bitteschön. Ach. Bäh. Was denn bäh? Du, wieso tust du das Holzzeug da hier, du Volldubbel? Ja, ich weiss nicht, was ankommt. Du Volldubbel, du. Ah, scheiße. Ich Volldubbel, ich. Ich geh jetzt dann irgendwo mal in eine Höhle her. Ja, dann kann ich da noch ein bisschen Sämli pflanzen. Ja, mach du das. Warte mal, Holz kommt da rein. Das Holz kommt dort oben rein. Sag mir doch das. Ich weiss das nicht auswendig, weißt du? Solltest du aber. Ja, gell. Warte, ich brauche aber noch mehr Holz. So und Ja, das so. kannst du mir auch geben. Und so. Ich habe jetzt im Fall das mit den Stegen da schon gemacht. Was brauchen wir noch? Food haben wir. Da können wir einige Aha, gebratene das. Kühe. Ja, das habe ich gemacht. Hast du richtig gesehen. Was ist, habe ich gefehlt? Nein, aber ich glaube, ich mache da hinten raus einen kleinen Garten. Ja, mach du das. Aber dann muss ich da noch einen Eingang machen. Ja, mach du das. Wo ist das Glas? Da, Ist der Eingang besser da oder da? Dort, Da. Dort. Jetzt lass gut an. Oh! Du Böse, du! Also, ich gehe jetzt da mal ein bisschen erkunden. Ich suche eine Höhle, falls es eine gibt. Oh, wir haben da schon eine riesen. Zuerst gehen wir pennen. Wir haben da schon einen riesen Dreischiss, ich weiss. Hey, das machst du gut. Ich weiss. Komm, jetzt gehen wir pennen. So ist schon Nacht und ich habe, es ist Nacht. Es ist noch Ja, nicht ganz aber Nacht. es wird jetzt dann gerade. Du. Du. Warte jetzt, ich muss dann noch schnell Druckwater machen. Ah, ich häng's schon ins Bett. Druckst deine Breitheit, dann fange ich die Matratze ein. Ja. Muss. Juhu. Wuffel, So Wuffel. Ich nehme, glaube ich, mein Wolf mit. /WC. Ich muss mal den Namen ändern. Wolf in. Nein. Wolf Name, glaub. Aha, da muss ich noch einen Namen eingeben. Wolf Name. So, wie soll man denn heißen? Ich nenne ihn Wuffel. Ja. Nein, Jöckelbü. Nein, so heisst schon ich. Jöckelbüs Wuffelwuff. Jöckelbüs. Wuffel. Wuffi. Wuff. Jöckelbüs Wuffi Wuff. Der ist mal episch. The name of your wolf is now Jöckelbüs Wuffi Wuff. Extrem episch. Ja, komm, Wuffeli Wuff Wuff. Wuffel Wuff. Genau, jetzt habe ich eine Idee. Also WC. Soll ich WC, du? Ich nehme einfach Würfel die Wüff. Nein, warte jetzt. Wolf, Name. Genau, wie wär's dann, wenn ihr da mal einen guten Wolfnamen würdet untereinander schreiben, damit ich da nicht immer mich muss mehr mit Wolfnamen blamieren. Dass er mal kann Zeug machen kann, das er kann. Okay, das geht gar nicht, aber Würfelwuff. So, Würfelwuff. Das ist doch ein geiler Name. Ja, du bist auch Würfelwuff. Du. Gell? Habe ich schon gewusst, dass ich ein Würfelwuff bin. Welcher von da ist jetzt der Würfelwuff? WC. Wer ist jetzt da? Ah, der da. Ja, komm mit. Würfelwuff. Komm, Würfel die Wuff Wuff. Wuffel die Wuff Wuff. Oder hinten haben wir Wüste, geil. Ich gehe grad mal das NPC-Dorf suchen. Und das Schöffli haben wir dort auch noch. Das heisst, hast du dich selber gefunden? Hey, den haben wir jetzt nicht gecheckt. Ah, da hinten ist eine Wüste. Aha! Aha, ja, der ist ja noch fast lustig. Okay. Ja, sorry, der Baum da hinten muss jetzt daran glauben. Enderman? Jetzt hast du einfach einen Grasblock in der Wüste. Die Enderman haben wir überhaupt nicht gern. Oh, dort hinten hat's grad noch. Yeah, geil, wir haben 4 Biome auf einem Haufen. Da hat's Wüste, dort hinten hat's einen Schneewald, dann haben wir da ein Ding, ein Sumpf. NPC-Dorf. Ist geil, ist geil. Und dort hinten hat's Kürbis. Da hat's ein NPC-Dorf Karl. Lässig, du. Extrem episch. Und da hat's einen Fail in der Welt. Oder können wir. Yeah, da unten hat's NPC gegangen. Oh nein. Doch, das ist geil. Weißt du, da hat's einen Fail in der Welt, da können wir uns runterbauen und dann können wir auch schauen, was es da unten hat. Ah, der geht's ja gerade hoch. Den können wir gerade suchen, den Eingang. Irgendwo geht's ja dann hoch. Wahrscheinlich beim NPC-Dorf. Ja, da haben wir unseren Höhleneingang. Weißt du was? Ich mache jetzt da mal einen neuen Warp, ist gut? Ja. NPC-Dorf. Jetzt kommt da einfach ein Zombie um die Ecke zu sterben. Ja. Ja, machen wir jetzt da Warp. Warp Set muss ich jetzt. Warp Set. Ich mache jetzt einfach Dorf. Ist gut. Groß geschrieben. Hä? Ah, jawohl. Warp. Das heißt, du hast gefailt. Ja. Warp Set Public und dann noch Dorf. So. Public. Ja, grüezi du Smileface, hast eine schöne Nase, muss ich also schon sagen, und einen grünen Kopf. Und Elfenohren, bist ein Herziger du. Also eigentlich ist er kein Herziger. Und der, hey, sind das irgendwie Zombies, die nicht böse sind da in diesem Minecraft-Texturpack? Weil die sehen irgendwie voll scheiße aus. Aber egal. Und dann können wir gerade noch einen Warp-Punkt für die Höhle da machen. Die ist nämlich extrem geil, weil da unten hat es nämlich ein Zombie. Wow, zwei Zombies. Stirb. Ja komm, Wuffel, greif ihn an. Machst du gut, Wuffel. Und ich gewusst, der Wuffel kann Ding aufsteigen. Wie heisst's? Level. Okay, dann setze ich da nochmal einen Warp Point. He? Warp Set Public dann Höhle 1. Oh Mann, ich habe hure gefailt. Ich hoffe, Höhle schreibt man mit Höhle. Du Grüssel, du, bleib da stehen. Gell, Karl, du weißt noch, wenn ich meinen Weg markiere. Ja. Für all die, die es nicht wissen, ich tue einen Cobblestone an und dann in die Richtung, wo man muss laufen, eine Fackel. Und das mache ich bei jeder Abzweigung, damit man ja wieder zurückfindet. Auch wenn man sich kann teleportieren kann, man dann trotzdem Schutzmaßnahmen ergreifen. Falls wir irgendwann mal das Teleport-Plugin nicht mehr haben. Ich habe schon zwei Eisen. Da hat es ein Skelett, was Grusiges. Ich brauche Kobel. Geh abbauen, mach eine Mine. Ah ja, ich muss da oben holen. Aha. Da hat es noch ein bisschen Kobel. Wehe, du schiesst mir jetzt auch auf das Skelett. Schiesst mich nicht, aber ja gut, dann Das schiesst dich runter. kill ich halt dich, wenn du mich nicht killst.